Willkommen zurück. Jetzt gucken wir uns die Galaxy Wearable App an in Verbindung mit der Galaxy Watch 4, was es denn überhaupt für Einstellmöglichkeiten gibt und wie das Ganze aussieht. Wir klicken einmal auf die Wearable App und kriegen diese Übersicht für die Galaxy Watch 4. Wir haben hier oben einen Tipps-Bereich, also wir können uns Tipps anzeigen lassen und Hinweise geben lassen. Dann haben wir hier in dem Bereich 4 Oberpunkte, also Ziffernblätter, Apps, Kacheln, das sind ja die Widgets, und das Quick-Panel, das heißt, wenn man von oben nach unten scrollt, die Schnelleinstellungen. Und dann haben wir hier weitere 4 Punkte, die nennen sich Uhreneinstellungen, Uhr finden, Tipps und Benutzerhandbuch. Also das ist quasi genau das, was jetzt hier oben angezeigt wird. Ich könnte es jetzt auch wegklicken und dann würde ich hier alles wiederfinden. Und dann haben wir natürlich noch den Store. Der Store ist der Google Play Store, nicht mehr Galaxy Store. Das ist sehr schön. Jetzt gucken wir uns mal die Ziffernblätter an. Das Galaxy Z Fold 2 zeigt es uns sehr gut. Wir haben jetzt hier eine schöne Übersicht und wir können uns jetzt alle anzeigen lassen. Das sind all die Watchfaces bzw. Ziffernblätter, die jetzt auf der Galaxy Watch 4 vorinstalliert sind. Ihr könnt das Video jetzt gerne pausieren und euch die Ziffernblätter anschauen, wenn ihr wollt. Jetzt gehen wir einen Schritt zurück. Denn alle anderen Watchfaces sind jetzt hier nochmal in Oberpunkte unterteilt, also Classic, grafisch, informativ, einfach, Fitness und Standard. Natürlich haben wir auch die Möglichkeit, weitere Ziffernblätter abzurufen. Wenn ich das anklicke, kommen wir natürlich in den Google Play Store für Ziffernblätter. Also da haben wir eine Riesenauswahl. Gehen nochmal zurück. Und hier oben im Bereich haben wir natürlich die Möglichkeit, das aktuelle Watchface bzw. Ziffernblatt, was auf der Uhr installiert ist. Double Tap to geht immer noch nicht. So, ihr seht es, das ist das aktuelle Watchface und das können wir natürlich auch anpassen. Hier haben wir nochmal 3 Oberpunkte vorgefertigt. Das sind jetzt Samples, also Vorlagen, die bräuchte ich jetzt einfach nur anklicken, anwählen und die würden auf der Uhr installiert werden. Ich kann aber auch hingehen und das manuell machen, so wie ich will, nach meinem Geschmack. Wenn ich sage, ich möchte einen blauen Hintergrund haben und die Komplikation. Gut, wir haben jetzt hier wirklich leider nur eine Komplikationsmöglichkeit und das könnte sein Standard, Samsung Health oder Training. Mehr ist da nicht. Ich denke, bei anderen Ziffernblättern hat man da mehr zur Auswahl. Genau, so viel zu den Ziffernblättern. Wir kommen zu den Apps. Wir sehen hier oben schon den Hinweis, dass wir 4 Apps aktualisieren können. Wir können die Apps auch neu anordnen. Das ist ja das Neue von, ich sag mal, Wear OS 3.0 und die Oberfläche One UI. Die sind jetzt einfach so gestapelt, ne? Nicht mehr rund angeordnet, sondern von oben nach unten gestapelt. In 3 Spalten. Man kann sie aber auch neu anordnen. Da steht es berühren und halten, um Apps neu anzuordnen. Das heißt, ihr könnt jetzt hingehen, zack, zack, so einfach neu anordnen. Mehr ist da nicht. Dann haben wir natürlich noch die Möglichkeit, einige Einstellungen von Systemanwendungen vorzunehmen. Eine App-Info, das heißt, welche App ist alles installiert. Und da habe ich irgendwas mit, da haben wir es, Wear OS. Das Logo von Wear OS. Fehlerbericht abrufen. Okay, gut. Dann gehen wir nochmal einen Schritt zurück. Wir kommen zu den Kacheln, früher ehemals Widgets genannt. Das sind all die Informationen, die auf der rechten Seite liegen. Wir können natürlich weitere Kacheln hinzufügen. Das sind die aktuell angezeigten Kacheln auf der Uhr. Und hier unten, die können wir jetzt auch noch hinzufügen, also Alarm, oh ja, eine Steuerung für die Kopfhörer, super, Kontakte, Mediencontroller, Blutsauerstoff und vieles mehr. Frauenkalender ist auch dabei, Wasser, Weltuhr und Wetter. Gut, das ging schnell und natürlich das Quick Panel ist eigentlich auch selbsterklärend, das sind die Schnelleinstellungen, so sieht es aktuell aus. Ich könnte natürlich, wenn ich hier 1 gedrückt halte, es verschieben, je nachdem wie ich das anordnen will. Jetzt ist es verschoben. Wir haben hier 3 Seiten
und noch die Möglichkeit, Berührungsempfindlichkeit quasi reinzuziehen. Einmal und NFC. Warum soll man es nicht nutzen? Also machen wir doch alle 3 Seiten voll. So ist doch in Ordnung. Einmal speichern und damit ist es getan. Kommen wir zu den Ureinstellungen an sich. Wir können einstellen, von welchen Apps Benachrichtigungen kommen sollen. Wir können Töne und Vibrationen einstellen. Die Anzeige, da würde mich jetzt mal interessieren, ob wir einen, genau, Always On Display, passt mal auf. Das machen wir jetzt live. Wir klicken einmal drauf und schauen mal, ob es automatisch eingeschaltet wird. Na? Gut, jetzt schauen wir mal, was passiert, wenn das Display abdunkelt. Ob das Always On Display aktiv ist oder nicht. Na, enttäuscht mich jetzt nicht. Ach, hat nicht geklappt. Warum auch immer. Warum? Was ist da los? Okay, Bildschirmaktivierung. Zum Aktivieren, Bildschirm berühren. Das ist mir wichtig. Das heißt, einmal, yep, Tap to Wake ist jetzt aktiv. Mediensteuerelemente anzeigen. Zeigen Sie Steuerelemente auf Ihrer Uhr an, wenn Sie die Audio- und Wiedergabe auf Ihrem Telefon starten. Ja, das will ich. Das aktivieren wir. Der Bildschirm-Timeout kann bei 15 Sekunden bleiben. Die letzten Apps anzeigen innerhalb der letzten 20 Sekunden und die Berührungsempfindlichkeit. Sie können Ihre Uhr auch mit Handschuhen verwenden. Gut, ist noch nicht die Zeit dazu. Ladeinformationen anzeigen, ja. Okay, wir kommen zum Akku. Ja, das ist jetzt schwierig, denn ich habe sie ja eigentlich gar nicht benutzt bisher. Energiesparen ist möglich. Was passiert denn, wenn ich das mal anwähle? Nichts. Da wird mir jetzt nicht gezeigt, was alles abgeschaltet wird, um Energie zu sparen. Okay. Wir haben hier natürlich noch den Punkt Inhalt verwalten, denn die Galaxy Watch 4 hat 16 GB internen Speicher. Da können wir natürlich, wie ihr seht, Musik runterladen oder auch Bilder. Und hier kann man sie verwalten, indem man Audiodateien löscht oder auch Bilder löscht. Gut, unter dem Punkt Allgemein, Lünette berühren. Schauen wir mal. Ah ja, also man kann die digitale Lünette, den Bereich ausschalten, einschalten und separat auch den Vibrationsfeedback, also das Vibrieren beim Scrollen ein- und ausschalten. Finde ich gut. Okay. Haben wir noch den Punkt Eingabehilfen, Talkback, Verbesserung der Sichtbarkeit. Was soll das dann sein? Ach ja, hier Zoomstufen, Graustufen, Farbenumkehr und Farbfilter hinzufügen. Verbesserung für das Hören und erweiterte Einstellungen. Was soll das sein? Vibrationsuhr. Oh. Okay. Gut, wir können das Konto natürlich verwalten, synchronisieren und auch löschen, entfernen. Wir haben hier die Info zur Uhr, Uhrennamen, Modellnummer, Seriennummer, Arbeitsspeicher. Wir haben 1,5 GB, obwohl jetzt hier nur 1,35 angezeigt werden. Wir können uns den Speicher angucken. Wie gesagt, 16 GB, keine Bilder drauf, Audio ist ein bisschen was drauf und Apps und Ziffernblätter nehmen knapp 200 MB in Anspruch. Haben wir hier Gerätinformationen, rechtliche Informationen, Softwareinformationen, das wäre mir mal wichtig. Da sehen wir es, One UI-Ur-Version 3.0, Softwareversion, Google Play Dienste, Unisystem-Version ist 11. Okay, der Android-Sicherheitspatch ist vom Juno. Oh ja, da gibt es ja ein Update für. Akkuinformation, 361 mAh Kapazität. Okay, ich würde sagen, im nächsten Schritt machen wir das Software-Update mal. Und für dieses Video war es dann. Vielen Dank fürs Zusehen und bis gleich.